Du kannst. Du oder er. Ich bin ins Beeilen. Was bildest du dir ein? Wir müssen längst in der Kirche sein. Gaffelor. Komm, wir müssen hier weg. Jetzt! Wir heiraten jetzt! Ich erklär's dir später. Geh. Bye, bye. Du kommst jetzt mit mir da rein und heiratest mich. Ist das klar? The country of India. No kidding. No kidding. Good God. How old are you? I'm 24. 24. Uh-huh. UK, India, UK, USA. Yeah. You need a husband? Like for all your, you know, For all my needs, yeah, possibly. Yeah. So wie unsere Ehe? Ich kann doch nichts dafür, dass du keinen Job hast. Nee. Aber du könntest vielleicht Oskar, ich will jetzt wirklich nicht mehr darüber reden. Ich habe ein wichtiges Meeting in der Handelskammer. Aha. Wieder mit diesem Krüger, nehme ich an? Ja. Na, dann ist es ja wirklich wichtig. Spar dir deinen Sarkasmus. Und hör endlich auf mit deinen Eifersüchteleien, sonst friert bei mir wirklich alles ein.